Propeller Water Repellent ist eine spezielle chemische Zusammensetzung entwickelt mit der letzten Nanotechnologie. Es imprägniert und schützt Dachziegel und gibt Dächern selbstreinigende Eigenschaften und superhydrophobe Fähigkeiten. Unbehandelte Dachziegel saugen sich mit Wasser voll und nehmen Feuchtigkeit auf. Als Folge entstehen Frostschäden, Wachstum von Moos, Flechten und Algen. Eine Behandlung mit Propeller Water Repellent beugt diese Probleme vor. Propeller Water Repellent ist eine superhydrophobe Imprägnierung. Sie löst in mineralischen Baustoffen eine chemische Reaktion aus, verbindet sich aktiv und schützt diese gegen Regen, Schmutz und Algen. Schmutzpartikel können sich nach einer Propeller-Behandlung nicht mehr festsetzen. Diese werden bei Regen einfach von der Oberfläche gespült. Die ausgezeichneten wasserabweisenden Eigenschaften sind aufgrund des extremen Abperleffekts sichtbar. Das Dach bleibt trocken und die Dachziegel sind atmungsaktiv, wasserabweisend, geschützt gegen UV-Strahlen, Wind und andere Wetterverhältnisse, minimiert das Wachstum von Moos, Algen und Flechten, schafft selbstreinigende Eigenschaften. Mit Propeller Water Repellent schaffen Sie eine saubere, farbstabile und wettergeschützte Oberfläche mit einer Lebensdauer von über 10 Jahren. Für die Bestellung des ultimativen Wetterschutzes oder für weitere Auskünfte besuchen Sie unsere Webseite.